Alle meine Freunde dürfen Comedy Street sehen, nur ich nicht, weil ich mein Zimmer nicht aufgeräumt hab. Ich find das so gemein. Hallo, darf ich Sie daran erinnern, die Zigarette bitte in Aschenbecher zu tun und nicht einfach hier so hinzuschmeißen. Schönen Dank, Herr Professor. Ja, denken Sie daran, wir haben die Welt auch nur von... Und würden Sie mir bitte einen Gefallen tun, mich nicht einzusprechen, wenn Sie besoffen sind? Denken Sie daran... Ich hab nichts mit Besoffener. Wir haben die Welt auch nur von unseren Kindern geliehen. Sie sind besoffen, ich schweiß nicht. Die Linie 140 hat ja angeblich Verspätung. Fick dich weg, du Homofürst, sonst gastriere ich dir die Eier. Verschwinde, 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 ich will hier mit dem Bus fahren. Du Homofürst, verschwinde, los, weg da, verschwinde. Und das ist die Welt auch nicht so her. Wir brauchen die Wasser. So warte. Und das ist die Welt auch nicht so her. Wir brauchen die Fördentwicklung. Jetzt kann ich die Geschichte.